Hier kommt die Prinzessin. Achtung, Bahn frei, fick, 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 fick. Schneller, Matrosen. Das ist eine hübsche Luftmatratze, Prinzessin. Ja, und hier kann ich ganz gemütlich mein Picknick essen. Ich hab ein belegtes Brot, ein belegtes Brot, Käse, Trauben. So ein blödes Picknick. Eiscreme. Aaaaaaah! Aaaaaaah! Das war sehr beeindruckend. Schwer Abfliege. Bop, bop. Das ist gemein. Die anderen arbeiten, aber die haben ganz viel Spaß. Ich wollte Urlaub machen und das macht überhaupt keinen Spaß. Ich will jetzt keinen Urlaub mehr machen. Ich auch nicht. Hä? Du bist wieder da, Tante. Ja, Gänseblümchen. Aber ich dachte, du bist im Urlaub. Ich bin früher abgereist. Allein hat es mir keinen Spaß gemacht. Ich bin viel lieber hier bei dir. Und ich bin viel lieber bei dir. Ich weiß was. Wir spielen zusammen, dass wir beide nicht im Urlaub sind. Oh, das ist eine gute Idee. Wir müssen nur noch eine Ecke putzen. Ja, ein bisschen nach rechts. Noch ein bisschen. Oh, meine Röcken. Hören Sie auf zu stöhnen da unten. Ich bin so leicht wie eine Feder. Du bist überhaupt nicht schwer, Liebes. Etwas höher. Ja. Höher, Majestät. Nicht schwanken, Matthosen. Ja. Oh. Juhu. Juhu. Oi. Ha. Wir sind fertig mit dem Frühjahrsboot, eh. Weißt du, Liebes, ich denke, wir könnten jetzt alle etwas Urlaub gebrauchen. Ahoy. Bravo. Und der Esel hieß Bruno, aber ich habe ihn Emil genannt. Ha, ha, Püppchen. Hallo, Tantchen. Kommt, jetzt machen wir auch Urlaub. Prinzessin. Schätzchen. Aoy. Kommt mit. Sollen wir, Prinzessin? Ich glaube, das wäre besser. Weißt du, allein haben sie ja doch keinen Spaß. Hüa, Dietmar. Nicht so schnell, Gänseflüge. Halt deine Zähne, Testkante. So schnell. Hüa, Hüa. Oh, Prinzessin. Oh. Oh. Hüa, Hüa. Hüa, Hüa. Hüa, Hüa.